Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, wir sind diese Woche im Landkreis Pfaffenhofen an der Ilm in der Gemeinde Jetzendorf und wir haben wieder einiges erlebt. Markus kann nicht nur Schlagzeug spielen, sondern auch Holzwaschbecken herstellen. Bürgermeister Manfred Betzien hat uns durch seine Gemeinde geführt und die Turnerinnen haben uns ihr phänomenales Können gezeigt. Und wenn Sie wissen möchten, was der Jürgen uns zu erzählen hat, schalten Sie ein, immer Montag bis Freitag um 7:45. Jetzt fahren wir mal noch eine Runde.